Ich kann es nicht mehr hören, ich kann es nicht mehr sehen Seit Jahren ist der Russe schuld an allen Weltproblemen Propaganda rund um die Uhr der böse Russe Tag aus Tag ein, er muss es sein, der böse Russe Doch meine Oma, die war weise und sie hat gesagt Man redet nicht über die Nachbarn, man geht hin und fragt Anstatt zu lästern hinterhält die Feige und gemein Sagt man, привет, wo du? und lädt ihn dann zum Kaffee ein Gesagt, getan, 2015, die Koffer sind gepackt Nach Moskau geht zur NTV, fünf Tage abgefuckt Zum ersten Mal in Russland, ich war ganz schön aufgeregt Der erste Hans schreibt die Begrüßung, dann hat sich's gelegt Moskau, sie zeigten mir die Stadt wie Duma, ich wollt Metro fahren Dr. Chivago, Schalde-Gol, Moskwim wie abgefahren Sie mochten mich, ich mochte sie, wir haben viel gelacht Nur sei ins Pagadie, sie haben gerne mitgemacht Warum ich das als Deutscher mach, hat sie dann interessiert Weil ich nicht will, das kriegt sich wiederholt nochmal passiert Der Abschied kam, ich saß im Flieger und da wusste ich Maidusia, ich komme wieder, dusch war sicherlich In Deutschland angekommen, Russland, Bäschen, Vollkontrast Russophobie, Rassismus, Russland, Hasser, gar nichts passt Die Russen sind gefährlich, höre ich, Putin, Putin Ich dreh mich um, der Typ liest mit, verdammt, ich frage ihn Warst du in Russland? Ich war in Russland, ich meine nicht Moskau, St. Petersburg, in Russland Ein jeder weiß, reisend hütet die Vorurteile Fahr mal nach Russland, dann kennst du Russland Du bist in Russland? Ich bin in Russland Ich habe in Russland, ich bin in Russland Ich habe in Russland keine Wege in Russland Ich bin in Russland, ich bin in Russland Alles klar, dass wir die Bescheid nicht für die Vorurteile Für die Vorurteile Wenn du in Russland bist, dann bierst du Russland Dann bierst du Russland Na, idu, zahxylenju, sien röjdenja, tolkaraz, vgadu. Seit den total vom Russland Reisevirus infiziert, Messwievversuchst mit Propaganda impfen und verliert. 2016, das ist das Gründungsjahr von Druschpa. Die Friedensfahrtort jetzt durchs Land für unsere Drusja. Wir starten in Berlin, Stettin Kalining, Radomskov. St. Petersburg nach Uta Gors und Ferbie essen Plov. Spontan Besuch noch auf der Krim und wieder in den Benz Moskau nach Minsk, nach Warschau, ups, ich vergaß Mulets 2 0 1 7 7 Routen, als hätte ich's gewusst 5.000 Kilometer Richtung Steppel, Kaukasus Veliki, Luki, nach Brianz und Kusten Ruhig, Ruhig, Boronisch, Rostov, Andon, Krasno, das Tavropoul Mieten der Hochmann, wir lieben der Sio Wir lieben der Germanin Wir lieben der Sionir Wir lieben der Sionir Latschik und Kosny, ja wir waren in Tschetschenien Durch Dagestan, Elis, der Hauptstadt von Kalmykien Und dann nach Volgograd, das alte Stalingrad Tricksgräberstille am Massengrab Nikdo nie zahbüt Nischt und nie zahbüt doch Niemand wird vergessen Nichts wird vergessen Grüße nach Deutschland aus Stalingrad Frieden, Freundschaft Amin Ja Warst du in Russland? Ich war in Russland Ich meine nicht Moskau, St. Petersburg in Russland Ein jeder weißreisendütet die Vorurteile Fahr mal nach Russland, dann kennst du Russland Wir werden sucks in Russland Ja wir werden is Russland Nie im Meer müssen wie in Fakefo in St. Petersburg in Russland Hier Ove Schadauer, alias die Rebellum, die Stimme des Zorns. Vorgestern noch in Dresden, Deutschland, gestern noch in Moskau und heute in Vladivostok im Pazifischen Ocea. Pazifik, Amor, Yenesee, auf Irtisch-Wolga. Charabos, Schimann, Dospirozki, in Magocha. Chitaula, Nudeh, die Hauptstadt von Goliathien. Ölkst der Baikasee, zwölf Grad, ich hab gebadet drin. Nastarowi, Nastarowi, auf Frieden, auf Freundschaft, auf Druschwach im Baikasee. Und schwimmen! Ich traf meine Liebe in Kazan, jetzt ist sie meine Frau. Warst du in Russland? Ich war in Russland. Ich meine nicht Moskau, St. Petersburg, in Russland. Ein jeder weißreisendütet die Vorurteile. Fahr mal nach Russland, dann kennst du Russland. Ich bin Brasilien, ich bin Brasilien. Ich bin Brasilien, ich bin Brasilien, ich bin St. Petersburg, Brasilien. Ich habe mich zuerst nur pute Schäste, ich gebe nur da Peter Siedkow. Jetzt schreit Brasilien, dann darf ich es nicht Brasilien. So ist der Ernest, wenn man mit ihm streitet, dann setzt er einfach vor die Tür. So ist das. Ich war ein bisschen frech heute Morgen und er hat gesagt, du fährst heute nur noch draußen mit. Das ist die Strafe bei uns, ne? Von Vladivostok bis nach Moskau. Wir sehen uns, ihr Lieben. Macht Spaß! Wir sehen uns, ihr Lieben. Wir sehen uns, ihr Lieben. von Russen. Wir lieben die Germanien. Auch die großen, starken Russen sind absolut für Frieden. Das ist der Wahnsinn. Bye-bye. Wir sehen uns, ihr Lieben. Wir sehen uns, ihr Lieben. Wir sehen uns, ihr Lieben. Warst du in Russland? Ich war in Russland. Ich meine nicht, Moskau, St. Petersburg, in Russland. Ein jeder weiß, reisendütet die Vorteile. Fahr mal nach Russland. Dann kennst du Russland. Wir sehen uns, ihr Lieben. Ja, wir sehen uns, ihr Lieben. Betreuer. Vielen Dank. Die Kinder haben sich auch gefreut. Druschpa ist Freundschaft. Nie wieder Krieg mit Russland. 人ärium. Leute, wir sehen uns, ihr Lieben. Dễ